Hoi. Hoi. Hoi, hoi. So, du, also, der andere, der Schweizer, ist wieder am Mikrofon. Hallo. Also, du. Ja, und du. Ich? Ich weiß aber gar nicht. Ja, dich hört man. Ja, und du. Ich und du. Wir spielen heute Microsoft Flight Simulator. Mal wieder. Und ich muss mal schauen, ob wir da jetzt können fliegen. Und zwar. Ah, übrigens, ich hab mir noch Sachen runtergeladen. Ganz coole Sachen. Jetzt muss mal schauen. Jetzt muss mal schauen. Der A320. Oder? Ja. Schau mal. Hat super funktioniert. Das ist der Vorführeffekt. Hat nicht funktioniert. Egal, lassen wir's. Hast du einen Skin runtergeladen, oder Ja, was? Ich will mit Edelweiss fliegen. Egal. Also, wir fliegen heute Privatjet, weil wir sind Privatjetpiloten, apparently. Wir sind cool. Und wir fliegen, unser Flugplan ist startend von Dübendorf Militär. Von? Genau. Da fliegen wir ab. Und dann fliegen wir einfach dort hin, wo wir Bock haben. Respektive dort, wo ich sage, jetzt soll man fliegen für 5 Franken Superjet, you know. Weißt du? Make money, make Nur money 5 und so. Stutz? Ja. Man kann auch 25 senden, das macht keinen Unterschied. Aber willkommen sind natürlich auch 150, also oder 105 lange auch schon. So, ich würde sagen, komm, was machen wir für? Komm, wir machen mal Live-Traffic, wir machen mal kein Multiplayer, nicht keinen Bock drauf. Und das Wetter sagen wir live. Dann haben wir so einen schönen Sonnenuntergang, oder? Das klingt doch noch ein Plan. Vielleicht fliegen wir heute sogar in die Dunkelheit. Mal schauen, wie lange es wir Bock haben, den Scheiß zu machen. So. Der erste Flug wäre eigentlich geplant nach Bern, aber das tun wir jetzt nicht eingeben im Flugplan, weil wir fliegen einfach mal an, tun uns beim Tower anmelden, schauen, ob wir Landeerlaubnis bekommen, und wenn nicht, dann landen wir trotzdem. Können wir so Notfalllandeerlaubnis Ich weiß nicht, ob man kann Maydays absetzen kann. Das müssen wir mal testen. Übrigens, cheers mit meinem Hipster Eistee Becher. Weißt du, das super Ding da. It's the best. Ja, Super. weil unsere Wasserflasche, wo wir bestellt haben, also wo ich bestellt habe. Meine Wasserflasche, ja, will ich fix, nicht angekommen. Meine Wasserflasche will ich fix niemals Limo reinschmeißen. Da kommt Wasser rein und nichts anderes. Nano ist da. Hallo! Hey Nano, kannst du 5 Stutz spenden und dann kannst du sagen, wo wir anfliegen. Also ist so, aber zuerst müssen wir da mal unser Flugzeug vom Boden bringen. Und ich habe noch ein bisschen versucht zu landen. Und noch versucht zu landen üben. Glaubt mir, ich kann es immer noch nicht. Keine Chance. Ja, super. Ja. Ja, super. Ja. Also in der Regel geht man dann so, also man landet so, Hast du. Es sieht gut aus und dann macht es schwarzen Bildschirm, dann ist ja, sie sind jetzt tot, sie sind gestorben, alle Leute tot. So ist es normalerweise, wenn ich versuche zu landen. Xenox, hey. Xenox, hey, what up? Dübendorf Tower, Cessna Alpha Hey, Sierra Dübendorf. X-Ray Golf Sierra, ready for Dann departing nicht straight out at runway 11. Hast du eigentlich mit dem VR Ambassador mal gespielt gehabt, zusammen? Nein, weil ich bin letzten Sonntag in Deutschland war. Ah, selbstverständlich. Und wie ist es? Es war lustig gewesen, aber Runway 11, ja. Cessna X-Ray Golf Sierra. Okay, jetzt ist die grosse Frage. Ich habe natürlich auf dem zweiten Bildschirm habe ich natürlich meine Karte und meine Communications Panel und all das Zeug, das ich brauche zum Fliegen. Jetzt ist die Frage, sollen wir das auf den Hauptbildschirm nehmen oder sollen wir mit den Instrumenten unten das Zeug abbilden? Weil eigentlich ist alles, Ich hätte Instrument gesagt. Weil eigentlich ist alles, was ich auf dem rechten Bildschirm sehe, seht ihr auch da rein. Nur halt ein bisschen anders dargestellt. Also realistisch ist er wahrscheinlich dargestellt. Ja, die Frage ist, ob wir den im Bildschirm lassen oder nicht. Das ist Karte, gell? Nein, das ist Tower Communication. Also man hört sie ja auf der Sprachspur. Dann, glaube ich, brauchen wir sie nicht im Bildschirm. Dann habe ich die einfach bei mir. Oh, jetzt liegt das natürlich über dem Chat. Das ist natürlich blöd. Okay, ich tue das rasch anordnen. Chat haben So. zu sie im Griff, gell? Okay, ja, ist gut. Dann tue ich es ein bisschen überlagern. Aber jetzt trotzdem, ich gebe euch jetzt rasch die Karte rein. Also, wir sind jetzt da, wir sind jetzt in Dübendorf, wir werden starten und dann würden wir entweder gerade raus oder nein, komm, wir machen links rum. Wir gehen links rum. Wobei, nein, warte. Nein, wir gehen rechts rum. Wir gehen rechts rum, gehen über den Zürichsee und fliegen dann Richtung Bern-Belp. Das müsste. Oh Gott, welches ist Bern-Belp? Das müsste. Wieso ist der nicht eingezeichnet? Da. Das müsste, glaube ich, der sein, oder? Mhm. Das müsste Bern-Belp sein. Dort versuchen wir einmal zu landen. Betonung liegt auf Versuchen. Nein, das ist nicht Bern gewesen, oder? Nein, das. Egal, doch, das müsste Bern sein. Also, wir werden es herausfinden. Wir werden versuchen, einmal über Bern zu fliegen, jetzt landen und dann schauen wir, wo es hingeht. Also, so, jetzt gebe ich das gleich nochmal rasch rein. Aha, jetzt würde ich aber eigentlich ganz gern dann noch rasch definieren, wie ich wegfliege. Geht das jetzt da nicht? Das ist jetzt blöd. Ready for departures. Okay, wir müssen straight out. Das heißt, wir müssen geradeaus fliegen. Okay, dann werden Das schafft wir. der Greenie. Das schaffe ich möglicherweise. Also das heißt, wir fliegen da füre und dann gehen wir auf 10.000 auf und dann kehren wir. Hä? Okay, das ist der Plan. Nein, das brauchen wir nicht. Übrigens, für ihr, die Karte, die ich da habe, die da, die seht ihr auch da unten. Das ist das da. Einfach ein bisschen anders. Ein bisschen anders, genau. Und ohne Flugräume drin. Also, Bremse raus, Schub, volle Pulle und hoffen, dass wir nicht vom Himmel fallen, oder? Hallo, hättest du nicht zuerst noch Durchsage am Passagier müssen machen? Nein, ich fliege heute leer. Leer? Ja. Also ich habe nur meine Zuschauer dabei und ich weiß nicht, wie viele das sind. Und manchmal springen sie während dem Flug ab. Oder kommen dazu? Genau. So, jetzt kommt hier das Ding rauf. Sehr schön. Sehr schön, sehr schön, sehr schön. Also, wir sind raus. Nice. Jetzt müssen der Tower kommen. Hallo, Greenie. So in dem Stil, ja. Jetzt schnell fliegen, gell? Ich glaub, ich nehme es gleich in dem Fall. Ups, nein, das habe ich nicht wollen. So, ich glaube, ich nehme den ATC gleich in, dass ihr gesehen, was ich da erzähle. Also, wir approven, wir gehen aus seiner Zuständigkeit raus. Sierra X-Ray Golf Sierra Frequency Change. So, jetzt gehen wir mal. Genau, gehen wir mal. Nein, Approach Zürich brauchen wir eigentlich nicht. Ja, da können wir jetzt eigentlich das Ding wieder weg. Ah, ihr seht es eh nicht, weil mein Gesicht im Weg ist. Ja, sehr nice. So, jetzt müsst ihr das sehen. Yes. So, la. Wunderbar. Also wir steigen noch immer, wir steigen, wir steigen, wenn wir da mal zum Fenster raus schauen, Zürich unter uns, Live-Wetter, wunderbar. Wir steigen jetzt einfach mal auf die 10'000 rauf. Das sehen wir dann auch da. Wir sind aktuell auf 7000. Krass, du lernst zwischen deinen Streams. Ja, Flüge finde ich halt generell etwas Cooles, also das machen wir dann. Also, ja, wir fliegen jetzt einfach mal auf 10'000 rauf, dann können wir nämlich auch ein bisschen schneller als 250 Knoten fliegen, dann geben wir ein bisschen Schub und schauen dann, dass wir irgendwie rechts um in Richtung Bern kommen. Weil aktuell, wenn wir da raus schauen, fliegen wir ja jetzt gerade ja, Richtung Chur. Zu mir. Zu dir, ja. Also, da Du hast keinen Flugplatz vor deiner Haustüren, oder? Nein, wir haben ich glaube, in St. Moritz haben wir einen, aber sonst? Hat St. Moritz? Also ja, du meinst Samaden, ja. Ja, genau. Jetzt ist natürlich das blöd, ich will das da rauf Samaden. tun. Ich tue das da rauf, Leute. Hinter der Superchat, bla. Weil ich muss natürlich sehen, die Instrumente können lesen. So, also, wir sind auf 10'000, das heisst, wir ziehen mal wieder ein bisschen runter. Gehen mit dem Schub ein bisschen zurück. So. Also, wir sind mal auf unserer. Was haben wir da? Point of Interest. Übrigens, ich erst jetzt das Fahrwerk reinlassen. Wow. Es ist? Oder? Es tönt ein bisschen lang. Ist es jetzt drin oder ist es jetzt nicht drin? Es ist drin. Sehr schön. Also, wir sind jetzt da oben. Und jetzt möchte ich etwas machen, was ich noch nie gemacht habe. Wobei, nein, komm, jetzt sehen wir zuerst mal so 180 Grad rechts Schlaufe initiieren über den Zürichsee rein. Dass wir so richtig Bern dann kommen. So. Ihr seht jetzt da unten. Super, jetzt muss ich mit einer Hand den Joystick haben und mit der anderen Hand die Maus. Ich sehe jetzt da unten, das ist schon eine Karte, die dreht sich jetzt und da sehen wir schon den Zürichsee, oder? Ah, oder da sieht man es ein bisschen besser. Ziehen wir jetzt mal um und schauen, was denn da dabei rauskommt. Man können ja nicht mehr als abstürzen. Übrigens, wie viele Zuschauer haben wir? Zwei oder drei? 6. Wow! Aber sie schreiben nichts im Chat. Ja, das Aber ist. vier haben die Oh. Und Ah. bis jetzt noch keine Spende, was mich ein bisschen enttäuscht. Okay, Aber Leute. ja. Ah, das ist blöd. Ich möchte eigentlich. Es ist mega blöd, weil ich muss eigentlich auch das da sehen. Also es ist gerade mega ungünstig mit dem ATC, Mann. Es ist mega ungünstig. Ich glaube, ich nehme es gleich wieder auf einen anderen Bildschirm. Ja, mach, komm. Ich nehme es gleich wieder raus. Sorry, Leute. Sie hören es hoffentlich einfach. Ich höre sowieso. Und du hörst nichts. So, weil ich bräuchte eigentlich den Indikator, ob ich da gerade vom Himmel gehe oder nicht. So. Das ist schon nicht so wichtig, Mann. Also, jetzt haben wir da mal so. Ich meine, weißt du, das ist ja alles eh komplett falsch, was ich da mache. Ich folge ja überhaupt keiner offiziellen, ja, keinem offiziellen Flugpattern, gar nicht. Ich fliege einfach ein bisschen, wie ich Spaß habe. Es sieht so halbwegs irgendwie noch etwas aus. So, was ich jetzt aber Ist mache. aber nicht. Genau, was ich jetzt aber machen möchte, übrigens, Cheers. Ah. So, was ich jetzt machen möchte, ist, ich möchte mal den Autopilot ausprobieren. Ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert. Ich will es einfach mal testen. Jetzt tue ich mal rasch das Flugzeug ein bisschen trimmen, dass wir da nicht weiter rauffliegen, dass wir da ein bisschen bleiben. Ein bisschen Schub zurücknehmen. Also, Autopilot, das müsste ja eigentlich, kann das ja nicht so schwierig sein, oder? Hoppala. Autopilot, das müsste ja da sein, oder? Also, wir fliegen noch einigermaßen gerade, das ist gut. Also, Autopilot, wo kann ich die Höhe setzen? Adjust selected course, nein, brauche ich nicht. Airspeed, oh ja, okay. Ich könnte mal auf 250. Ja, nein, wobei das passt. Also, aktueller Airspeed ist gesetzt auf 235 Knoten ungefähr. Dann, was haben wir da? Das ist Heading, machen wir jetzt auch mal, synchronisieren, sehr gut. Dann, ja, die aktuelle Höhe synchronisieren ist gut. Dann sagen wir jetzt mal, Höhe sollen wir automatisch heben. Das ist Geschwindigkeit, gell? Oder? Ja, Speed automatisch heben. Musst nicht mehr einfragen, ja. Und jetzt müssten wir Autopilot rein. Autopilot ist drin. Und jetzt müssten wir eigentlich können zurücklehnen und entspannen. Autopilot sollte jetzt eigentlich sicher fliegen. Betonung auf sollte. Was ich jetzt aber sehe, wir fliegen ja komplett schon wieder weg vom Zürichsee. Das würde mir eigentlich nicht eigentlich im Zürichsee entlang wollen fliegen. Also das heisst, richtig anpassen, das wäre dann ja Adjust Heading. Genau, machen wir das. Und jetzt müsste das Flugzeug für uns. Genau, jetzt fliegt das Flugzeug für uns selber die Rechtskurve. Oh, der macht aber. Oh, das geht aber recht, das bankt aber recht. Da wird die nur, dass so halb so hart reingeht. So. Und jetzt können wir eigentlich zuschauen. Oh, ich sehe gerade auf der Map, wir haben da gerade einen Flugverkehr, der uns entgegenkommt. Nice. Nice! Keine Ahnung, wie man das jetzt handeln muss. Ja, mal reinfliegen. Ja, maybe not. So, jetzt aber der automatische Speed wäre auch noch ganz geil, wenn er den übernimmt. Er hätte doch eigentlich, wieso macht er das nicht? Okay. Dann wir den Speed mal ein bisschen abschrauben. Warte mal, der Speed. Komm, wir bleiben mal, wo wir sind aktuell. Höhe sind wir auf 18.000. Das ist bestimmt eine Höhe, wo man nicht fliegt. I don't know. Aber jetzt fliegen wir richtig. Wo fliegen wir jetzt an? Ah, wo Jetzt ist er noch wollen? fliegen wir eigentlich auf dem direkten Weg über, so wie das aussieht. Klar, wird man vermutlich niemals so machen, aber wir fliegen jetzt gerade so, was auch immer da ist, drüber. Vierwaldstättersee so streifen. Ja, und wir können jetzt mal da rein telefonieren, wenn wir schon irgendwo Belp gesehen. Belp, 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 Luzern. Nein, Belp ist noch nicht drauf, also können wir da ein bisschen chillen und rausfliegen und ein bisschen das Live-Wetter anschauen. Nice. Mond ist auch live, so wahrscheinlich. Mond ist auch live, ja. Die Mondphase sollte stimmen, ja. Vielleicht ist sogar das Live-Bild vom Mond, das wäre geil. Der Mond hat immer die gleiche Seite zu der Erde. Egal. Nein. Trotzdem live. Alter, die Wolken sehen halt schon einfach richtig geil aus. Also mir fehlt einfach noch ein bisschen RTX, gell? Ja, mir auch, also für das müssen wir einfach spenden. Und was, also jetzt habe ich mal so den Autopilot so halbwegs irgendwie herausgefunden. Und irgendwann muss ich mich dann mal noch dem Teil da annehmen, dem ganzen Flight Computer, wo du dann quasi kannst wirklich die Route planen, wo du lang fliegen willst. Aber das ist mir jetzt noch ein bisschen too advanced. Ja, hallo, du musst Sprit sparen, Greenie. Jetstream und so. Über der Schweiz. Ja, genau. Über der Schweiz. So, Emmen, also wir könnten aber in Emmen, nein, keine Lust. Wir haben auf- Dübendorf, Luzern. Nein, eigentlich kann ich. Bern. Eigentlich wollte ich da Belp. Nö. Birrfeld, oh nein, der wollte ich nicht. Nein. Da haben wir schlechte Erfahrungen gemacht, das letzte Mal. Ja. Ja. Schönes Wetter heute, oder? Passt. Alles schön. Wir fliegen im Privatjet. Keine Ahnung, wer da hinten drin ist. Eben, ich meine, wir fliegen leer mit sieben Zuschauern oder so, die nichts sagen. Ja, genau. Nein, du sitzt da und machst nichts. Moll. Ich übernehme hin und wieder mal die Steuer und dann sagst du, nein, hör auf! Du kannst eine Steuer Mach übernehmen. Scheiß. Du kannst eine Steuer übernehmen, wenn ich versuche zu landen und dabei abstürzen. Nice. Kannst du das Spielen so im Multiplayer spielen, dass du halt effektiv einen Co-Pilot hast? Ich glaube im Fall schon, ja. Oh, nice. Ich bin mir aber nicht sicher, aber ich kann es mir vorstellen. Okay, wenn du das dann irgendwann voll im Griff hast, musst du dann nie Ich werde das vermutlich nie voll im Griff haben. Für das müsste ich dann doch noch ein bisschen mehr machen, als was ich aktuell mache. Was ist das dort? Ah, das ist Flaps. Nein, das ist Speedbrake. Ah, da ist Flaps. Ah, ich habe Speedbrake gefunden. Geil, das heisst, mit der Maus kann ich jetzt in Zukunft Speedbrake aktivieren. Nice. Nice. Das ist ja nicht das Ding. Nice nicht. Okay, easy. So, ja. Es sieht immer noch nach über den Wolken aus. Also wir sind noch, ja, oben ist noch oben, unten ist noch unten. Das ist schon mal etwas, das ist schon mal positiv. So. Blöde Frage. Ja. Wenn du bei Nacht fliegst, ist Ja. der Himmel auch Realtime? Ja. Auch mit Satelliten und ISS und. Satellit ISS, keine Ahnung. Sterne, ja. Ich gehe jetzt mal davon aus, dass die Satelliten nicht simuliert sind. Oh mein Gott. Hm? Stell dir vor, Starlink. Ja, ich hab's auch schon gedacht. Und Internet im Flugzeug kostet einfach nichts mehr. Oh mein Also, Gott. Wird natürlich nie passieren, weil Airlines Arschlöcher sind. Richtig. Ich finde es so geil. Es gibt einfach so zwei Getränkehalter. Einfach so Luxus Cockpit. So, haben wir schon. Ja, weil ein Getränkehalter ja nicht genug ist. Ja, weißt du, das Kaltgetränk und das Warmgetränk? I guess. So, kommt dann mal ein bisschen schauen, wie das Flugzeug so von außen aussieht. Es sieht halt schon nice aus. Ja. Es sieht sogar Corona sauber aus. Alter Mann, das ist halt schon Screenshot-worthy. Warum hocken dort zwei Leute drin? Ja, der Pilot und der Co-Pilot. Ja, aber vorher ist ja niemand drin gesessen. Ja, ich habe den Co-Pilot halt mitgenommen. Wenn ich jetzt keinen mitgenommen hätte, dann wäre nur ich drin. Und also der Co-Pilot Sido. Sido ist die AI. Ich kann jederzeit im Flug kann ich der AI übergeben und die AI macht für mich, wenn ich will. Ach so, nice. Und das ist halt. Warte mal, hä? Nein, warte. Sie sitzt am falschen Platz. Hallo, das ist mein Platz. Das sieht halt schon nice aus. RTX wäre jetzt halt schon recht nice. Gamey64, hallo. Hey! Hi Gamey, du kannst 5, kannst auf Euro spenden, aber warte mal, dann kannst du rausfinden. So, wir haben Frieden. So, jetzt kann ich auf Schweizerdeutsch wechseln. Das ist wichtige Informationen, musst du halt immer in der Immer wieder wiederholen. Ja, und vor allem immer in der richtigen Sprache, damit sie es auch wirklich verstehen. Können wir ins Flugzeug rein? Ah ja. Oh. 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 Ich hab keine. Super. Sieht schon nice aus. Ja. Also würde jetzt auch noch fliegen. Gell? Noise Cancelling Kopfhörer rein und schon hopp. Du, wieso machen wir da so eine Kurve? Hallo, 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 hallo. Da ist etwas nicht gut. Was läuft da? Was läuft da? Was läuft da? Wieso ist das am Rumkürfeln? Du, Autopilot, was ist los? Vielleicht muss der Windström ein bisschen ausgleichen. Hoffentlich nicht so krass. Oh, übrigens, Belp ist jetzt da. So, ich telefoniere mal nach Belp rein. Jetzt durch Belp rein. Genau, da bräuchten wir Class D. Transition. Bern Tower, Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra is type Cessna Gamey schreibt 625C, entweder 7 miles ist southwest das of Lima Game zu Sierra laut Papa oder Lima. du zu leislich. Requesting transition. Gewinne. We can try to fix that. Und ja, Options. das Game ist zu laut. General. Hey, Der Maleo! Der Maleo ist da! Hey! Hey Maleo! Ich habe gehört, du hast ein bisschen Cash. Kannst du 5 Stutz in den Chat schicken mit einer Nachricht wo hin und dann fliegen wir dort hin. Ja, genau, so irgendetwas. Was nicht rein? Dann so, ja gut, okay, dann fliegen wir mal 25 Stunden. So, Master ist auf 40% und ich hoffe, es ist jetzt, oder weißt du was? Können wir einfach Aircraft Engines weniger laut machen? Dann müsste das Ganze ein bisschen besser gehen. Dann hört man aber halt immer noch den Tower relativ gut. Ja, wollen wir machen wir mal so 40. Kann man nicht die ausmachen? Was, mich ausmachen? Ja, kann man schon. Dann muss man halt einfach auf YouTube go Videos schauen. Alright, so, speichern und raus. Super, jetzt crasht natürlich das Spiel wieder, wie immer. Nein, weil jetzt habe ich einfach das da, oder? Jetzt habe ich schwarze Screens, oder? Wo normalerweise meine Tools wären. So, und back we are. Was haben sie gesagt? Ah ja, genau, Acknowledge, Transition. Will report clear Cessna X-Ray Golf Sierra. So. Und jetzt Full Stop Landing wäre etwas. Bern Tower, Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra to land. So, jetzt sind wir mal der Autopilot raus. Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra, Bern Tower. Fly left base runway 14. Okay. 29.9er tree, wind 220 at tree. Keine Ahnung, was ich mit dieser Information soll, aber ich acknowledge sie mal. Enter left base runway 14, Cessna X-Ray Golf Sierra. So, und theoretisch müssen wir jetzt irgendwie angezeigt werden, wenn ich nicht reinfliege. Ah, dort unten. Okay. Wir müssen dort über, wir müssen dort reinfliegen. In den Korridor zum Landen. Und das machen wir jetzt ohne Autopilot, weil sonst ist es ja dann komplett langweilig. RIP. Aber weißt du was? Select another runway for landing. Ah, wir können nur einen. Der Maleo fragt, gibt es auch Helikopter? Nein, noch nicht, leider nicht, leider nicht. Das wäre auch etwas, was ich noch gerne fliegen, weil das ist ja eher realistisch. VR Ambassador, zeig, was du gelernt hast. Okay, wow, okay, jemand spielt Dota 2, apparently. Request Airport, nein, was wollen wir? Ich wollte Full Stop Landing. Was? Bern Tower, Cessna X-Ray Golf Sierra requests runway 14 right. Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Du, was macht da meine? Fly straight in runway 14 right. Altimeter 29.9er tree, wind 21 tree at 4. Okay, keine Ahnung, was ich mit der Information soll, aber hey, klar. VR Ambassador, heute hat der Co-Host den Chat ein bisschen besser im Griff, also falls ihm noch ein bisschen. Musst aber wissen, Stream hat Verzögerung auf YouTube ein bisschen. Stream hat minimale Verzögerung. Aber die, ja. Jetzt versuche ich mal zu landen. Das Einzige, was echt problematisch ist, oder? Wir müssen natürlich jetzt eine Höhe verlieren, sonst wird das natürlich nichts mit dort hin. Wir müssen irgendwie in unsere Landeanflug reinfliegen. Und Du wir hast sind übrigens acht Zuschauer. Ich habe acht Zuschauer. Oh, Neun, neun. Jetzt wird 9 wow. angezeigt. Ja, meine Lieben. Also wir fliegen hier über Bern. Also zumindest wir in der Theorie. Wir brauchen für nachher noch ein Ziel. Ihr könnt 5 Stutz spenden und sagen, wo hin. Genau. Wir müssen schließlich auch irgendwie Geld machen da, oder? So. Also das Ziel ist, dass wir jetzt da gehen Schlaufen fliegen und dann werden über Belp, also beziehungsweise auf Belp landen, komplett ein Stop, werden dann wieder auf, also Taxi rausrollen, werden dann wieder auf VR Ambassador, denk an Speed. Ja, ich weiß, so machen wir jetzt mal eine schöne Schlaufe und verlieren Er würde Speed. sagen, ein 150er. Was? Achso, 150 Knoten. Sag ich, Ja. was 150? Willst du mit 150 Meter rein, oder was? Gamey, Ja, flieg also, doch über mein Haus. also München ist Flugverbotszone, just saying. So, also wir sind aktuell, haben wir 200, knapp 250 Knoten drauf. Wir sind auf 8000 Meter Höhe. Hier hinten haben wir. Was ist das? Was ist das für ein See? Thunersee? Keine Ahnung. Irgend sowas. Wo ist eigentlich Bern? Ah, dort unten ist die Stadt Bern, sehr schön. Da fliegen wir jetzt einmal drüber, machen zweimal das Bögli über das nicht vorhandene Bundeshaus. Hast du das Video gesehen mit dem Bundeshaus, das nicht vorhanden ist? Ah, unter Genau, uns, ja. unter uns gerade das Westside, sehr schön. Ich sehe meine Arbeitsstelle, wunderbar. Alles schön VR und gut. Ambassador, Knöten, hat er gemeint. Knöten. So. Also, dann fliegen wir mal ein bisschen rüber, dass wir in den Korridor reinkommen. Dann passt das irgendwann hoffentlich. So, Bern. Jetzt ist natürlich schade, es ist noch ein bisschen zu früh, wenn wir jetzt noch ein paar Minuten später geflogen wären, hätten wir einen richtig geilen Sonnenuntergang. Übrigens, wir spielen da mit Lifetime. Also, wenn wir noch ein bisschen weiterspielen heute Abend, wird es dann irgendwann dunkel und dann, spätestens dann, stürzt sie dann auch ab. X-ray Golf Sierra cleared to land runway 14 right. Und wenn ihr schon gerade am Zuschauen sind, dann könnt ihr den Stream sicher auf Social Media irgendwo teilen. Einfach, weil ihr's könnt. Unbedingt! So. Und der Maleo fragt, wieso ist das Bundeshaus nicht drin? Weil die AI, die die ganzen Häuser generiert hat, wohl offensichtlich nicht hat können, das Bauwerk interpretieren. X-ray Golf Sierra, please acknowledge. Oh, ja, ich muss acknowledge. Ja, wir landet. Cleared to land runway 14 Und darum ist es right, einfach ein Cessna flaches X-ray Golf Gebäude. Sierra. Ja, Ambassador, live, dann wäre Tornado in Und es gibt extrem viele Leute, die jetzt live in den Hurricane reinfliegen und darüber Videos machen. Und das Geile ist wirklich, du siehst den auch, gerade vorher ein Video geschaut, von einem, der gestern reingeflogen ist, ins Auge vom Hurricane. Und du siehst dann halt dort auch das Flugzeug von der USA, wo da wirklich da die Wettermessungen macht. Das ist im Spiel auch direkt geflogen nach dem echten Flugplan. Ah, was? Das sind irgendwie so fünf Flugzeuge sind hinter dem nachgeflogen. Mega geil. Mega geil. So. Höhe haben wir etwa. Also Höhe halten jetzt mal für den Moment. Geschwindigkeit, die bringen wir dann noch weiter ab. Ich habe ja jetzt Airbrakes gefunden. Muss sie einfach mit der Maus bedienen. So, da unten ist Belp. Jetzt noch einmal Bogen fliegen. Wir müssen da richtig anbringen. Mal, Der VR Ambassador, what? No way. Du kannst ins Auge vom Hurricane reinfliegen und es sieht so geil aus. Es sieht wirklich abartig geil aus. Für 20 Stutz machen wir es live im Stream. Ist der Hurricane überhaupt noch rum? Keine Ahnung. Wenn schon, das müsste wenn schon 25 sein, weil es ist ein Ziel und ein anderer Kontinent. So, wir sind im Moment noch zu schnell, aber das bringen wir jetzt dann auch noch gelöst. So. Wie oft ich der Autobahn entlang gefahren bin, Militär, Mann, unglaublich. So, also hey, also bis jetzt sieht es unverhältnismäßig gut aus für Greenie. So. Okay, wir sind im Korridor drin. Musst du noch irgendetwas im Okay, Tower mitteilen, Gamey, als du bis jetzt da bald. bist? Ja, ich mache jetzt mal. Nein, eigentlich nicht, nein. Bei dem nicht. Bei dem nicht. Muss kein Final Approach und alles, nein. Ich könnte höchstens canceln. Aber wir sind ja jetzt Oder einen Touchdown machen. Ja, wir sind jetzt ja definitiv schon auf gutem Weg. Gamey, Handbremse anziehen, Smiley. Yep, maybe not. So. Looks good. So. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass du viel zu weit oben bist. Nein, wir sind im Korridor, das passt. Wir sind aber noch schnell, das sind wir. Wir sind immer noch etwa 180. Was hat er gesagt? 150 hat er gesagt, wie am besten da. Ja, ich habe das Gefühl, ich sinke zu schnell, das habe ich das Gefühl. Jetzt noch einmal Flaps raus. Leider ist die Kommentar, den kannst du, glaube ich, anzeigen, oder? Als Moderator. Ja. Moment. Ich glaube, den kann man anzeigen, oder? Oh, wir sind too fast. Ich lass mal das Ding raus, oder? Cedric Gerard, Überfall, alle Likes her. Alter, ist das ein enger Final? Wow, okay. So, mal Flaps Musst raus. bremsen. Ja. Wo ist sie gewesen? Ah, da, tun wir die mal irgendwie so. 500. Okay, jetzt muss ich sie wieder raus tun. Ah. Okay, ah, shit. Ah, shit. Zieh rauf, Mann! Nein, kommt gut, kommt gut, kommt gut. Der kommt gut, der kommt 140 gut. zu schnell, Der alles kommt raus. gut, der kommt gut, der kommt gut. Jetzt wird's Der kommt gut. schwarz. Der kommt gut, der kommt gut. Schau mal, schau mal, schau mal. Ja, wir sind einmal gehöpselt, einmal gehopselt, einmal gehopselt. Oh, was, Flaps? Nice! Ground on 119 Nice. Nicht, definitiv nicht die beste Landung, die man jemals erlebt hat, aber wir sind Ja, am gelandet. besten Spiel mit dem Gas, Greenie. Welchem Gas? So. Opa, so jetzt, das ist blöd gewesen. Jetzt haben wir einen kompletten Stopp auf dem Runway gemacht. Das sieht man nicht so gern. Gut, jetzt gehen wir über den Rasen, weil ich weiß auch nicht, wieso. Aber wir machen es jetzt einfach. Das holen wir raus, weil das ist der Plan Zentrisch und gewesen. Bunny Hop, schreibt der VR Ambassador. Was sagt er? Was wäre das Gas? Wieso? Ah! X-ray Golf Sierra, did you copy? Ja, sorry. Acknowledge, Aha, kind of. Er hat Triebwerk gemeint, du solltest mit dem Triebwerk spielen, nicht mit dem Gas. Ach so. Request Taxi to Parking. Bern Ground, Cessna Alpha Sierra, X-ray Golf Sierra, taxi to parking. So, also. Alpha Sierra, X-ray Golf Sierra, taxi to general aviation parking using taxiway Alpha. Wir müssen noch go refuelen zuerst. Oh, das ist ja schon da. Gut, dann gehen wir da Du hast definitiv. 10 Zuschauer, Wow! 8 Likes. Hey, welcome everyone. So, jetzt müssen wir da noch reinrollen, bis der Typ bis da sagt, dass wir gut sind. Nein, noch ein bisschen weiter, noch ein bisschen weiter, noch ein bisschen weiter. Noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück, noch ein Stück. Er hat geschrieben, also Und Landeprämie wäre 100 Stutz gewesen. Was? Nicht zentrisch, jetzt nur noch 50. Oh, so schade. So, wir sind gelandet. Acknowledge Taxi Clearance, das ist ein bisschen spät. Taxiing to general aviation parking via So, wo taxiway mache ich Alpha, jetzt Cessna da? X-ray Golf Sierra. Alles klar. Bunny Hop, 40 Stutz weniger. Oh. So, jetzt, ich würde gerne refuelen. So, also ich zeige euch das wieder jetzt, weil jetzt kommt es nicht mehr drauf an. Ground Service hätte ich jetzt gern. Und jetzt Request Fuel Supply. Also, machen wir das mal. Bern Ground, Cessna Alpha Sierra, Der X-ray Golf Cedric Sierra. Gerard Could you schreibt, please send jetzt a fuel truck? explodiert. Und er hat geschrieben, übers Gras minus 20 Stutz. Oh. Du bist jetzt unter 100. So, jetzt müsste dann da mal etwas kommen, oder? Das macht dann 20 A fuel Stutz für den truck is- VR Ambassador. Nice! Meinst du 10? 50 plus 40 plus 20 gibt 110 und nicht 120. Ruhe. Also nicht für dich, für ihn. Ja, für ihn, ja. Weißt du, wenn er sich jetzt verrechnet, kann sich er noch einmal noch verrechnen. Also anscheinend ist jetzt Fuel Supply auf dem Weg. Ah, jetzt hinten kommt er. Sehr geil. Jetzt hinten kommt's weg. Swissman 123, hast du Euro Truck Simulator 2 Multiplayer? Ich habe den Euro Truck Simulator und ich finde ihn so nicht cool. Weil ich habe gedacht, oh, da kannst du richtig Straße fahren, aber es ist irgendwie nur so, naja, mäßig. Aber wenn es so etwas gibt mit Euro Truck, das wäre lustig. So. Das Z spät zum Rechnen, easy. So, jetzt müssen wir refueled werden, wenn ich das richtig verstanden habe. Jetzt müsstest du rückwärts fahren. Nein, müssen wir Pushback haben irgendwie. Wir können eh nicht rückwärts fahren, außer wir machen Reverse Thrust. Und das ist ja eh schon verboten seit Ewigkeiten. Aber machen könntest du es trotzdem noch. Ja, und Das ist nicht- nein, ich stelle die Maschine jetzt nicht ab, weil ich habe keine Ahnung von der Checklist, um sie noch wieder anzuschauen. Ist jetzt das alles gewesen? Ist jetzt das alles gewesen? Ist das jetzt Tanken gewesen oder was? Nein, der kommt noch, der kommt noch. Sehr gut. Ist das irgendwie global verboten, Reverse Thrust? Von der FAA ist das untersagt seit, ich weiß nicht mehr wann. Früher hat man das gemacht. Früher Ich hat kann man, mich, glaube, auch noch erinnern, irgendwie so 2010 sind wir, glaube, auch mal EasyJet geflogen. Und die haben das gemacht. Jetzt will ich sagen, also in ganz wenigen Fällen wird es gemacht, aber in der Regel ist es nicht gestattet. Einfach, weil es gefährlich ist. Kommt jetzt da mal noch etwas? Oder muss ich jetzt meine Engine abstellen, dass die kommen? Nein, oder? Du, wie lange willst du jetzt da rumprübeln, du? Hallo? Ah, jetzt. Okay, wie viel brauchen wir? Keine Ahnung. Einfach mal voll. Ah, Einfach mal voll. Reset auf 50%. Ja. Macht's jetzt etwas? Fühlt es jetzt schon? Keine Ahnung, was jetzt gerade passiert. Okay, kann ich es jetzt Kannst schliessen? du es mal spielen oder Fivern für das GTA 5? Mal schauen, aber nicht jetzt im Stream. Okay, also sag ich mal, Request Fuel Supply End. Burn Merci. Ground Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra. I am done with fuel services. So, Leute, wo fliegen wir jetzt an als Nächstes? Okay, Happy Hour. Jetzt ist ein Wunsch nur noch 2 Stutz. Oder was meinst du? Du, hey, was? Sorry, aber der Flügel brauche ich im Fall noch. So, Oder was meinst du, Happy Hour? 2 Stutz für einen Wunsch. 2 Stutz für einen Wunsch, passt. Taxi Happy for, Hour. Taxi for Takeoff Option. Mal schauen, was wir da haben. Können wir jetzt irgendwie Pushback requesten? Nein. In welchem Kanton wohnst Doch, du? Pushback. Ich wohne im Kanton Aargau. Burn Ground Cessna Alpha Sierra X-Ray Aus welchem Golf Kanton Sierra kommst du, requesting Bruno? pushback. Zürich. Zürich? Bist du Zürcher? X-Ray Golf Ja. Sierra pushback request accepted. Das gehören doch so nicht Stadtzürcher wie du nicht so gern, oder? Nein, überhaupt nicht. So, Die Zürcher. Nein. schau mal das fancy Pushback-Device da. Das Ding muss aber gleich noch ein paar PS haben. Und die So. fahren es halt effektiv in Bern. Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Ob das effektiv die sind oder nicht. Ich glaube nicht. Ich habe das Gefühl, die haben die kleinen Trolleys mit den Stangen, die sie brauchen. Ja, wollten wir jetzt mal rasch auf Milano, aber oder? Genf, Venedig komm, hätte ich komm, wir jetzt gehen nach gesagt. Genf, nach Genf. Genf ist kein schöner Flughafen, Mann. Ja, das ist Bern auch nicht. Bern ist auch kein schöner Flughafen. Ja, ich finde jetzt den noch okay. Das ist jetzt halt so ein kleiner Kackflughafen, aber. Ja, aber Genf ist halt auch ein kleiner Kackflughafen. Aber du musst sagen, Genf hat gerade neben dem Flughafen Sibis. Oh, schau mal, Romanshorn, du kommst leider zu spät. Im letzten Stream sind wir auf Romanshorn geflogen. Ja, bist ein Stream zu spät. Tut mir leid. Ist der andere Stream noch online? Ja, der ist noch online, ja. Aber der wird erst nach dem Stream freigeschaltet. Genau. Genau. Also lohnt sich nicht zum Weggehen. Genau. Schön da bleiben. Ist der Maleo noch da? Keine Ahnung. Keine Ahnung. Vermutlich Leo? nicht. Der hat Besseres zu. Ja. Der muss den Adi supporten, damit er vielleicht doch mal noch irgendwann lustig ist und den noch irgendwie gewinnen kann. Du, also der Pushback ist ja ewig lang. Ja, hat vielleicht auch nicht so viel Bern PS, das Ground Ding. Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra requesting pushback tuck to steer the aircraft to the left. Oh, ich muss noch sagen, dass es muss links steuern. Sierra X-Ray Golf Sierra, your request has been transmitted to the operator. Der schiebt mich jetzt einfach geradeaus ins Gras im Fall. Oha. Mal schauen. Der Cedric hat den Stream schon gesehen. Ah, sehr cool. Then welcome to the club, I guess. Welcome to the Subscribers Club. Ey, was kostet eigentlich so Privatjet von A nach B? Ich will es nicht wissen. Bern Ground Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra Irgendwann gönnt man requesting sich the mal end of einen. pushback. Cessna Alpha Irgendwie so Sierra 10.000 X-Ray Golf Stutz Sierra oder so. request to end pushback received. Vermutlich. Einfach abartig viel. Obwohl, im Moment sicher nicht mal. Ja, Fixkosten sind ja nicht weniger. Schon so. So, back to clearance. Und jetzt, wo möchten wir? FB schreibt top. FB schreibt top. Okay. Das ist Fabu, oder? Hi Fabu. Ah, Ja, ich glaube schon. Er hat sich umbenannt in FB auf YouTube. Ich glaube schon. Oder hat einen neuen Account, I don't know. Departure, was machen Fabu, wir? 2 Stutz oder nein, bei dir sind es 10 Stutz und dann darfst du 15. etwas wünschen. Und dann darfst du etwas wünschen, wo wir anfliegen. Bern Ground Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra with Kilo request Genf, taxi du to bist the active mir north schon departure. Cessna Alpha Sierra X-Ray Golf Sierra taxi to and hold short of runway 14 using taxiway Alpha. Okay, keine Ahnung, wo Taxiway Alpha ist. Okay, wo geht. Okay, wir fahren jetzt einfach mal dem Taxiway. Swissmann 123 schreibt, mach Zürich. Und Zürich haben wir doch schon gemacht, dann können wir doch jetzt her, jetzt gehen wir sicher nicht schon wieder zurück. Ja, und das ist keine Spende gewesen, das ist einfach nur eine Stimmt. Nachricht. Aber gehen wir jetzt auf Genf oder gehen wir jetzt irgendwo anders an? Ich meine, ich könnte. Nein, ich wollte eigentlich nicht auf St. Moritz, weil da oben habe ich es jetzt gerade. Nein, das ist mir ein bisschen too much. Was? 10 Millionen Franken. Was? Oh, yes, acknowledge last transmission, Taxi. Also ich wäre eigentlich für Venedig. Venedig. Super, das ist natürlich schwierig ohne den Computer. Wo muss ich jetzt hin? Nicht überall. Swissmann 123, mach Frankfurt. Das ist immer noch kein Spende. Frankfurt ist immer noch kein Spend. So. Und welches Frankfurt? Ja, richtig. Warte mal, wo muss ich jetzt? Muss ich jetzt links oder muss ich jetzt rechts? Egal, Ah, mach damn einfach it. Ich glaube, ich muss jetzt runterrollen und nachher kehren, oder? Jetzt schreibt der nein Basel, Basel. Ist immer noch kein Spende. Ist immer noch kein Spend. Im Basel Mühlhaus, aber das, ja. Jetzt muss ich auf dem Runway runtertaxieren. Das ist aber auch, du. Das ist aber noch lustig, ey. So. Oh, ich höre Kille bei dir, hä? Wie spät haben wir? 10? Nein. 8. 8. Ja, wenn ich rausschaue, das Wetter stimmt etwas, ist geil. Ja, du bist auch in Bern. Richtig. Du hast übrigens das Fenster hinten, die Storen nicht unten. Ja, ich weiß. Und sieht man halt die hässlichen Gebäude da in Belp. Da im Bümplitz. So, hat der Flughafen überhaupt eine Möglichkeit zum Umkehren? Keine Ahnung. Kannst du Können mir wir meinen, finden? Kannst du links Reverse Thrust machen und rechts Nein. vorwärts? Ich weiß gar nicht, ob das geht, vermutlich geht's, aber Ist vielleicht nicht ganz das Gesündeste. Ja, I assume so. Aber ja, also es gibt zum Teil, dass du halt auf dem Runway Reverse Thrust machst. Zum halt, also du gehst kehren und dann machst du halt Reverse Thrust ganz hinten. Und dann, wenn du ganz hinten bist, das wäre jetzt eigentlich da so ein Fall. Weil ich komme fast nicht um. Jetzt lang jetzt gerade so knapp. So, jetzt wollen wir auf Departure eintunen, oder? Bern Airport Tune. Information, Kilo 1800 Zulu. Wind 200 at 5. Visibility, three. Sky condition, few clouds at 1,100 feet, few clouds at 4,100 feet, few clouds at 12,200 feet. Temperature, 18. Dew point, 10. Altimeter 29.95. ILS runway 14 and visual runway 14 right in use. Landing and departing runway 14 and runway 14 right. Was hat er geschrieben? Mach ein Looping. Nicht mit meinem Privatjet. All aircraft, read back hold short instructions. Advise controller. Er fragt, ob wir wissen, wo Unterengstringen ist. Ja, Ich ich habe wüsste schon gehört, es. Aber ich habe keine Ahnung. Das ist so, glaub, nach Altstätten. Wenn du von Zürich aus schaust, so. Irgendwas nach Altstätten. Alpha Sierra X-ray. Warte, ich muss noch meine Clearance bekommen. Runway 14 north departure approved. Sehr schön. Also, wir können starten. Wir haben immer noch kein Ziel. X-ray Golf Sierra. Ja, dann wird es Venedig. Nehmen wir jetzt Venedig. Ich hoffe, das ist jetzt nicht gerade eine Stunde. Wird schon etwa eine Vermutlich ist es etwa eine Stunde. Stunde. Ja, kommt etwa an. Du weißt, wo du an den Flüger musst. Ja, ungefähr. Ich weiß ungefähr, wo Venedig liegt. So, jetzt gehen wir wieder auf 10.000 auf, hätte ich gesagt. Und dann schauen wir den Rest an. So, Flaps können wieder rein. Gear rein. Sehr schön. X-ray Golf Sierra. Ey, was kostet eigentlich so Mobility-Karre von Tag zu mieten? Kommt drauf an, was für ein Karre und wie weit das fahren willst. Ins Gardaland? Zu viel. Darfst du mit denen überhaupt ins Ausland? Ich glaube, ab einem gewissen Bern Preis. Tower, Das, glaub. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra, frequency change. Alles klar, gut. Tower brauchen wir nicht mehr. Sola, jetzt. Also Venedig, hast du gesagt? Mhm. Also komm ich tu mal da rasch Autopilot rein. Venezia. Also, Autopilot ist drin. Und dann machen wir schon irgendetwas, was ich gar nicht haben will. Ah! Autopilot raus! Okay. Okay. Ah, Autopilot ist eine schlechte Idee gewesen. Also wir rasch alles resetten da. Oh, was ist jetzt los? Ah! Landing gear. Landing gear. Wieso ist Landing Gear wieder draußen gewesen? What the fuck? Okay, ich bin da am Kämpfen. So, und kurz mit Tisch. Aber Du, ey, was läuft da? Ich weiß nicht, du fliegst, falls du das nicht weißt. So, ist jetzt mein Autopilot an. Mein Autopilot ist an und es sieht nicht gut aus. Und wir sind tot. Nice. Da willst du einmal mit Autopilot fliegen. Und ja, so, tun wir jetzt den Stream beenden? Oder, nein, komm, jetzt, weißt du was? Jetzt nehmen wir mal das Kunstflugzeug. Das kommt nicht gut, oder? Oh, wir sind tot. Nice. Spiel ist gestorben. Nice. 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 Ja, Nicht- ist denn das gewesen mit dem Stream? Was ist jetzt die Frage? Ist das jetzt Stream mit dem Stream? Ich glaube schon. Ja, ausser warten wir noch so 1, 2 Minuten, wenn die Leute noch grad was spenden und dann bleiben wir noch. Für 5 Franken gehen wir Looping fliegen. Make that money with that stream, man. Ja, schade. Mann, ich hätte jetzt wieder auf Venedig fliegen. Dann machst du einmal den blöden Autopilot an und der reißt dich aus dem Himmel und tot bist. God damn it. Fuck. Damn it. Oh Mann, oh Mann, oh Mann. Nein, es ist so schön gewesen. Wir sind gestartet sauber, wir sind sauber übergeflogen, wir sind sauber gelandet, wir haben sauber taxied, okay, fast so halbwegs, wir sind über die Wiese gefahren, aber das zählt jetzt nicht. Mann, es ist so gut, es ist so vielversprechend gewesen. So vielversprechend. So vielversprechend. Und Swiss-Maschine gibt es auch nicht. Ah. I'm sad. Die Schweiz hat man auch noch nicht gefixt. Sad. Ah. Ich könnte Displayed Ad machen. Mach Display Ad. Geht und kauft und gebt euch das Geld aus für Fotos von Achterbahnen, weil das ist cool. Jeder braucht Fotos von Achterbahnen in seiner Wohnung. Displayed. Mein Store. Ghostofx.com. Nice. Give me your money. So. Ja gut. Eigentlich muss ich das Spiel gar nicht mehr starten, weil da kommt nichts mehr rein. Oder man fliegt einfach so lange Loopings mit einem A320 Neo, bis man abstürzt. Weißt du, was richtig übel ist, wenn ich das letzte Mal in St. Moritz bin landen? Hm? Ich bin über Berge geflogen, oder? Ja. Großer Fehler. Icing überall. Ich habe einfach nichts mehr gesehen. Jo. Ich habe irgendwie drei Touch and Goes gemacht und jetzt eben gelangt zum Landen. Und dann, wo ich wieder wollte losrollen, habe ich einfach das Gebäude mitgenommen. Wow. Ich bin einfach ins Gate reingerollt. So, hello, I'm here. So schade, so schade. Weißt du, es regt mich so auf. Hätte ich den Autopilot nicht rein tun, wäre alles gut gewesen. Ich wollte es einfach machen mit dem Autopilot fliegen und bam, tot. Das erinnert mich irgendwie so an die ganzen Boeing Maxes, oder? Mit ihrem Autotrim. Du hast ein Auto-Feature rein und die stürzt vom Himmel. Scheiße. So. Haben wir überhaupt das Akrobatikflugzeug in dieser Version? Was wäre das denn da, oder? Haben wir noch eins, was ein bisschen krasser ist? So eins, was schreit. Irgendwie. Look at me, Red Bull, irgendwas. Was wäre das denn da, oder? Das sieht flitzig aus. Wir starten, von wo starten wir? Winterthur. Findet ihr das? Winterthur. Ja, hat sogar. Winterthur Kreis 2, Mann. Set. Dort steht das Ding. Ja, offensichtlich. Mal schauen, ob wir das Ding überhaupt aufbringen dort. So, fly. Mal schauen, was passiert. Vor allem, ich habe noch nie ein Looping geflogen in dem Spiel. Mal schauen, was passiert. Kann ja nicht so viel anders sein wie mit einer Drohne. Ja. Bist du jetzt eigentlich mit deiner Sportdrohne fliegen? Nein. Warum nicht? Ja, ich habe irgendwie noch keinen Grund gehabt dafür. Und ich habe noch kein Du hast eine? Und ich habe noch kein Ding bestellt. Ja, mir fehlt noch Ding, die Antenne. Yes. Safe. Mir fehlen die Antennen. Ohne die sehe ich halt nichts. You can go anywhere in the world. Ja, nicht ganz. Bin mir tot sicher, dass du nicht in den unterirdischen See reinkommst. Aber es ist schon mal lustig, irgendwie so auf dem Gletscher rüber zu landen. Ja. So. Nein. In 10 Jahren so, welche Gletscher. Okay. Ich bin das Flugzeug noch nie geflogen. Ja, aber das ist deine Hood. Nein. So, also mal schauen, was da passiert. Let's go! Uhuhu. Okay, funktioniert. Nice. Was machen wir jetzt? Ja, ein Looping. Looping. Also. Dann ist der Stream vorbei. Oh. Nein! Ja, ich glaube, das ist recht schnell vorbei. Nein, gerettet! Wow! Wow! Komm, jetzt machen wir mal, ich versuch mal einen Dive Loop. Yikes! Ja, gerettet, so viel zu dem Thema. Ich hab's gerettet gehabt, bis wir zum Dive Loop gekommen sind. Ah, schöner Moment, schöner Moment. Ja, Aber bin ich abgestürzt, Winti, oder was ist das gewesen? Ich glaube. RIP. Ja, komm, wir machen das Ganze nochmal über den Bodensee. Oh boy. So, komm. Wieso lädt das jetzt eigentlich wieder so lang? Die Map ist immer noch die gleiche. Musst einfach den Anfang setzen, das ist alles. So. Yes. Let's go. Let's go and hope for the best. So, warum da immer so, was senkrecht auf und schauen, was passiert. Stall, haben wir noch keinen Stall? Ja, mal, den haben wir jetzt eigentlich dann schon langsam. Okay, und das ist der Stall. Ah. So, also. Wow! Okay, gut, machen wir nicht. Was hupt da eigentlich die ganze Zeit so? Weiß nicht. Irgendein Fehler. Ja, also warte, so, jetzt sind wir ein bisschen höher. Ich versuche jetzt den Dive Loop nochmal, ne? Ja, so viel höher sind wir eben auch noch nicht. Egal. Also. In den Dive Loop. Yep! That worked. Okay, wir haben einen Dive Loop gemacht. Nice. Nein. So, jetzt mal versuchen Zero G Stall. Nein, das ist ein Zero G Roll gewesen. Damn it. Mach einen Zero G Stall. Aufziehen. Über den Kopf bleiben. Und das ist ein Dive Loop. Ist noch schwierig. Okay. Immelmann. Ufe, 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 rauskippen, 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 rauskippen und quasi. Lassen wir gelten. So, was als Nächstes? Cobra Roll. Ja. Oder einfach ein Barrel Roll. Ja, komm, machen wir mal Barrel Roll, weil why not? Oh, okay. Und es war eine Doppel Barrel Roll. Was? Cobra Roll hast du gesagt? Yikes. Also, aufziehen. Quasi so ein halbwegs über und fangen und wieder rauf und runter. Ja, lassen wir Geld. Ja, mal. Mal. Hättest du noch dreimal müssen kotzen. Was machen wir als Nächstes? Mal schauen, ob ich das anbringe. Einfach so ein Stall. Einfach gerade aufziehen, bis man stallet. Okay. Jetzt sehe ich einfach wieder fangen beim Runterfallen. Ja, okay, lassen wir gelten. Ah. Ja gut, was haben wir noch? Was haben wir noch fliegen? Vorschläge, Leute, was fliegen wir? Outward Banked, was weiß ich. Outwards Banked. Over. Okay, warte, warte, warte. Was können wir machen, was outwards banked ist? Okay. Ein Lift Hill, wo outwards banked ist. Nein, warte, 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 warte. Okay, outwards banked. Outwards banked, airtime hill. Okay, that's it. Dann einfach mal wieder ein Looping, weil wir Spaß haben. Okay. Den haben wir. Gut. Dann Zero G-Roll. Wey! Ja gut, das ist mehr ein Corkscrew gewesen. Mehr Barrel Roll. Also, rauf. Über. Nein, das ist definitiv nicht ein Zero G-Roll gewesen. Also nochmal. Rauf. Schub raus. Überkippen. Durchdrehen. Aber. Yep, das ist schon mehr Zero G-Roll gewesen. Nice. Was haben wir noch? Nochmal ein Dive Loop, weil wir lustig sind. Back! Back! In den Immelmann. Back, Schub raus, Schub innen, rausdrehen, rausdrehen. Nein, das ist definitiv kein Immelmann gewesen. Sollen wir auf der Autobahn landen? Ja, why not? Autobahn, Autobahn. Also warte, machen wir noch einmal ein, ich versuche noch einmal ein Zero G Stall. Ja, nicht wirklich. Jo. So, also Leute, hey, Sturz, ja, Sturz haben wir jetzt quasi gerade gemacht, aber können wir noch mal einen machen? Also ziehen wir einfach auf, machen gerade noch mal so ein Stall-Dingi. So. Dann gehen wir da in den Sturzflug. Und ziehen raus. Sehr gut. Hätten wir das auch. Mr. Co-Host, ich brauche noch das Flugelement für den Sonnenuntergang. Ist das letzte? Ja, vor der Landung, ja. Okay, dann machen wir ein non-inverted Cobra Roll. No, you son of a. Okay. Ufe, raus, runter, um die Kurve, langgezogen. Nochmal ein Snapback und aber. Ja, das kann man, glaub ich, zählen. Ist das deine Non-Inverted Cobra Roll, hä? Ja. Walibi Belgium 2021. So. Yay! Jetzt gehen wir wieder landen. Wenn wir es denn schaffen. Zum anständig fliegen. Können wir das überhaupt noch? Mal schauen. Ach, auf dem Weg machen wir noch ein paar Barrel Rolls. Wey! Holy shit. Jeder wäre schon längstens tot, Mann. So. Nice. Hey, ich schaue aus dem Fenster und sehe einen Fuchs. Ich schaue aus dem Fenster und ich sehe das Flugzeug, das hure tief fliegt. Hey, jetzt ist mein Headlight angegangen, so geil. Meine Kopflampe. Nice. Ist schon nice. Jetzt gehen so die Lichter an. Ah, eigentlich war es schon geil, jetzt mal so einen richtig hohen Flug zu machen. So. Wie viel schaut eigentlich noch zu? 3, 4, 8, 12? 7. Hm. Jetzt würde ich eigentlich schon gerne landen. Wo ist jetzt so der scheiß Landeplatz gewesen? Wo ist jetzt der Landeplatz gewesen? Versuchen wir auf einem Feld zu landen, das kann ja nicht gut enden. Warte mal. So, soll ich das Ding auf dem Feld abbringen und schauen, was passiert? Oh boy. Oh boy. Instant schwarz. Was sagst jetzt du? Ich sage Bunny Hop. Jetzt über die Straße rein. Und jetzt habe ich keine Ahnung, was da reinkommt. Deshalb ziehe ich es mal wieder rauf. Über die Autobahn und tot. Ah. Ja, gut. Ich glaube eben, also wir haben keinen Zielflughafen mehr bekommen. Das heisst, Zeit für Ende. It was fun. Kinda. Bis wir gestorben sind. Dreimal. Oder zweimal. Dreimal. So irgendwas. Dreimal. Okay. Bye! Bye. Ich kaufe Displays, ich brauche Geld.